Trüppel die Trüpp, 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 Trüppel die Trüpp, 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 liebe Peter Macht, Sie haben mir ne gütische Einladung gewacht. Bin gerne gekommen, Trüppel die Trü, war ein weiterer Ritt auf dem Parablü. Habt zwar im Moment wenig zu tun, hin und wieder mal Trüppel. Meist muss ich ruhen, hab es aber dann doch noch erreicht und 50 neue Kleider wild durchgeweicht. An 17 Stellen sanft durch die Decke gerechnet, Tische, Stühle und Betten mit Pötzen gesegnet. 200 Handwerksburschen bis aufs Hemd habe ich liebevoll durchgeschwemmt. Fünf Landpartien hab ich freundlich berieset. 200 Kinderchen mit Schnupfen benieset. 13 Handwerksburschen bis aufs Hemd habe ich liebevoll durchgeschwemmt. Hier, mit dieser großen Wasserspritze, mach ich all die schönen und schuldigen Witze. Nun ja, man muss zufrieden sein. Bester Regenfritz, du sollst auf der Erde nicht nur dank Unsinn treiben. Deine Aufgabe ist es schließlich, Gärtenkwiesen und Felder mit deiner Kanne zu begießen. Oh, das ist aber langweilig. Hin und wieder brauch ich auch mal meinen Spaß. Nun ja, dann nimm bitte Platz, Regenfritz. Aber tropfe nicht wieder den ganzen Saal nass. Zirr! Ich werde mich bemühen, eh Bester, ich werde mich bemühen. Trüppeldi-trüpp, trüpp-trüpp.